Herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal Wummo-Vlogger. Es geht immer noch um dieses Paket von der Firma Mayo Comtech. Ich hatte ja eine ganze Menge bestellt und heute geht es mal um diesen Kondenswasserablauf. Wie gehabt, in einer Kunststofftüte haben wir dann diesen Kondenswasserablauf aus einem flexiblen Kunststoff, ein Beipackzettel, was zu beachten ist, eine Bedienungs- und Montagehinweise und alles, was wir benötigen, um diesen Kondenswasserablauf zu montieren auf dem Truma-Kamin, ist so ein Kreuzschraubendreher. Also bleibt dran, denn den werde ich jetzt montieren. Ich zeige euch jetzt, wie man den Kondenswasserablauf mittels eines Kreuzschraubendrehers auf diesen Truma-Kamin montiert. Erstmal die Schrauben lösen. Dann den Kamin abziehen und dann den Kondenswasserablauf auf diese beiden weißen Abstandshülsen draufstecken. Andrücken, den Kamin wieder aufsetzen, auch wieder andrücken, Schrauben andrehen, nur leicht andrehen und dann nachher festziehen. So, Montage fertig. Keine 2 Minuten. Das war mein Bericht über die Montage des Kondenswasserablaufes von der Firma Mayo Comtech. Ich habe ihn jetzt nochmal extra demontiert für dieses Video, um euch diesen flexiblen, schönen Kondenswasserablauf nochmal zu zeigen. Montage sehr einfach mit einem Kreuzschraubendreher oder mit eurem Bordwerkzeug, was ihr sowieso bei eurem Wohnmobil dabei habt. Ich würde mich freuen, wenn ich einen Daumen nach oben von euch für dieses Video bekomme. Wenn ihr weitere Videos von mir nicht verpassen wollt, dann abonniert doch bitte meinen Kanal und betätigt die Glocke. Dann werdet ihr auch benachrichtigt, wenn ich ein neues Video hochgeladen habe. Ein nächstes Video gibt es natürlich, weil der Karton ist ja noch randvoll. Und ich glaube, ich werde diese Markisenhalter von der Firma Mayo Comtech werde ich dann mal montieren, damit ihr mal sehen könnt, was für tolle Teile das sind. Also, euch noch eine schöne Zeit, viel Spaß mit eurem Wohnmobil und ich hoffe, wir sehen uns mal auf einem Stellplatz, Campingplatz oder auf einem Landvergnügungsplatz. Also, bis dann, ciao!